Willkommen zu dieser technischen Anleitung zum Surface Pro 9. Wir sind Kelatos Informática, Spezialisten für technische Reparaturen. Wir holen dein Gerät direkt bei dir zu Hause ab, führen eine kostenlose Diagnose durch und schicken dir einen Kostenvoranschlag, bevor wir reparieren. Keine Anrufe, keine Fahrten. Wir befinden uns in der Calle Joaquín María López 26, Madrid. Bequem, transparent und professionell. Link in der Beschreibung. Wenn dein Surface Pro 9 komische Geräusche macht, kann das auf ein ernsthaftes Problem hindeuten. Oft sind es lose oder beschädigte Teile im Inneren des Geräts, die das Geräusch verursachen. Wenn du das Problem nicht rechtzeitig behebst, kann es zu weiteren Schäden kommen, die teurer zu reparieren sind. Um diese Reparatur durchzuführen, benötigst du einige Werkzeuge, einen Kreuzschlitzschraubendreher, ein Plastikhebelwerkzeug, eine Antistatikmatte und eventuell einen neuen Lüfter oder andere Ersatzteile, abhängig von dem spezifischen Problem. Beginnen wir mit der Öffnung des Geräts. Stelle sicher, dass du an einem sauberen, gut beleuchteten Arbeitsplatz bist. Schalte das Surface Pro 9 aus und entferne alle angeschlossenen Geräte. Nutze das Plastikhebelwerkzeug, um vorsichtig die Kanten des Gehäuses zu lösen, beginnend an der Unterseite. Achte darauf, die Clips nicht zu brechen. Sobald das Gehäuse geöffnet ist, kannst du den inneren Bereich des Geräts sehen. Überprüfe die Komponenten, um den defekten Teil zu lokalisieren. Häufig liegt das Problem am Lüfter, der aufgrund von Staub oder Verschleiß Geräusche macht. Um den Lüfter zu entfernen, schraube die entsprechenden Schrauben vorsichtig heraus. Achte darauf, die richtige Stärke beim Schrauben anzuwenden, um das Gewinde nicht zu beschädigen. Trenne die Kabel des Lüfters vorsichtig ab, ohne die umgebenden Komponenten zu beschädigen. Wenn dir das an dieser Stelle zu kompliziert wird, denk daran, dass wir bei Kelatos dein Gerät zu Hause abholen und es dir repariert zurückschicken. Setze den neuen Lüfter ein, falls erforderlich, und schließe die Kabel an. Stelle sicher, dass alles gut sitzt und fest ist. Danach kannst du das Gehäuse wieder schließen, indem du es vorsichtig zusammendrückst, bis die Clips einrasten. Überprüfe, ob das Gerät funktioniert, indem du es einschaltest und darauf achtest, ob die Geräusche verschwunden sind. Um zu vermeiden, dass das Problem in Zukunft wieder auftritt, halte dein Surface Pro 9 regelmäßig sauber und überprüfe die Lüftungsschlitze auf Staubansammlungen. Zudem kann es hilfreich sein, das Gerät nicht über längere Zeiträume extremen Temperaturen auszusetzen. Wenn du kein Risiko eingehen willst, bei Kelatos holen wir dein Gerät ab, reparieren es und liefern es dir nach Hause, deutschlandweit. Link in der Beschreibung.